Das ist der neueste. Glaube ich wenigstens. So, mal gucken. Da haben wir Knast. Knaster. Knaster, der, niederländisch. Umgangssprachlich für schlechter Tabak. Knaster. Knasterer, landschaftlich für verdrießlicher, mürrischer alter Mann. Sörterbuch sagt. Etymologie der deutschen Sprache. Knastern. Mal sehen. Bisschen knastern. Ich will knastern. Knastern. Das seit dem 16. Jahrhundert bezeugte Verb, das heute nur noch landschaftlich gebräuchlich ist, ahmt im Gegensatz zu knistern dunkle Klangeindrücke nach und wird, wie zum Beispiel auch brummen, murren, knurren, im Sinne von verdrießlich sein gebraucht. Das ist der von... ...1911. Da sind wir schon ziemlich nah an dem ersten Duden. Der ist ja vielleicht widerspenstig. Da vergeht er mir schon die ganze Rechtschreibung. Knöterich. Knaster. Grämlicher Mensch. Kein Wort von Tabak. Gut, nehmen wir den nochmal hier. Das ist die... Das Stilwörterbuch. Ja, das Stilwörterbuch. Mit einer Einleitung über guten deutschen Stil von Ludwig Reiners. Das war ein guter Mann. Von 1956. So, kneifen. Klipp, knack, nicht schafft. Knacks, knall, knall, knapp. Knaster. Er rauchte bedächtig seinen Knaster. Der alte Knasterbart. Brummiger, mürrischer, grämlicher Alter. Aha, siehst du? Du sagst immer, es stimmt nicht. Mal sehen, was die DDR-Duden sagt. Der große Duden. Ha. Großes SZ gibt es überhaupt gar nicht. So, von dem letzten Chef der Leipziger Duden-Redaktion, die jetzt hier diesen Duden ausgegeben hat, da wurde gesagt, dass der auf Anhieb jedes Schlagwort fand, also zack, man hat das schon, so gut kannte der sich in seinem Duden aus. Knast, Knaster, gründlich, nee, Entschuldigung, grämlicher Mensch. Knaster, schlechter Tabak. Griechisch, Spanisch, Niederländisch. Witzig. Ach, das ist übrigens Nick der Weltraumfahrer. Und darunter liegt nochmal, da liegt Sigurd. Nick der Weltraumfahrer, Kampf gegen den kosmischen Autografen.